Hallo, ihr wundervollen Menschen. Willkommen zurück auf meinem Kanal. Ich bin Desiree und ich bin Heilpraktikerin für Psychotherapie und Life Coach. Auf diesem Kanal dreht sich alles um Musik und um den Deep Dive in die Lyrics und in die Melodien. Und ich habe vor kurzem gesehen, also vor 3 Stunden, dass Ren Episode 2 gedroppt hat. Und ich wollte es mir nicht nehmen lassen, daraufhin eine Reihe zu machen, ein Special. Und da es bei mir schon wieder ein Jahr her ist, dass ich mir Slaughterhouse und Episode 1 angeguckt habe, dachte ich, frische ich mal auf. Und ich habe gerade Slaughterhouse gemacht und werde jetzt in Episode 1 reingehen. Und ich werde zusehen, dass ich heute das erste Video poste, morgen das zweite und übermorgen das dritte, so als kleines Special für den aktuellen Drop. So, genau, von daher freue ich mich, wenn ihr den Kanal abonniert. Wenn euch das Video gefällt, dann liked es natürlich gern. Und ja, dann lasst uns jetzt reinspringen in Episode 1. Los geht's. Let me start somewhere near the end. After the Great Collapse, the sick were rounded up like rabid stray dogs. Those who were strong enough were put to work in subterranean farms. First, they would be stripped of all dignity afforded to a human. Then, their bodies would be decontaminated and purged of the stench from the surface. In order to create an effective cog, you must first bleed out of all autonomy and free will. He or she must stop being human and become a limb. Those who were deemed too sick for work were discarded. To keep them alive would only further drain the earth of vital resources. It was a kindness to let them die. For years... Also, ganz klar in der Zukunft. Und die Vision sozusagen von Ren, wo es hingehen kann anscheinend mit dem System. Wenn wir vielleicht so weitermachen, das ist jetzt meine Idee, wenn wir so weitermachen mit unserer Gesellschaft, mit unserem ganzen System, wo es hinführen kann, wo es enden kann. Erinnert schon fast so ein bisschen an Terminator. Sehr, sehr düster. Was mich wiederum zu dem Punkt bringt, weil im ersten Video zu Slaughterhouse hatte ich überlegt, ob all das in seinem Kopf stattfindet. Und natürlich, es entspringt ja seiner Idee von der Zukunft, klar. Aber ob die ganzen Charaktere, weil das alles er war, quasi nur sein Kopf ist. Und gleichzeitig sehen wir jetzt hier, dass es auch Frauen und andere Männer gibt, also nicht nur er selbst. Und dass es eben 2084 ist. Das heißt, das ist durchaus etwas, was jetzt nicht darin spielt, dass er in seinem Kopf mit seinen ganzen inneren Anteilen unterwegs ist, sondern dass es sich hier um eine cinematische Geschichte handelt. Und dass es um Funktionieren geht, dass es darum geht, unseren Kopf, unsere Kreativität, unser selber Denken auszuschalten, damit wir einfach nur für das System funktionieren. Und die zu krank sind oder die aufbegehren, die werden aussortiert. Genau. Ja. Schauen wir weiter. This is how the program would run. But, like many systems that came before it, it was at the mercy of chaos theory. Chaos theory is often misunderstood. It is an oxymoron, a determined element of chaos, one that can send a whole system spiraling into mayhem. There was a prophecy. It told of a genetic anomaly, a human girl whose DNA harbored immunity to the virus, a blueprint for the future. For decades, the humans searched, setting up a global infrastructure of testing facilities in vain. With time, the candle of hope burnt down to a blackened wick. Whispers of the prophecy could still be caught traveling on the wind between members of the sick. Rivaling factions saw it as nothing but a dying superstition. Others clung to it like an amulet of hope. The rich and the elite, of course, used it as a method of control. Okay, ich habe
war abgelenkt von... Ich muss den Text nochmal hören. Ich war abgelenkt, verdammt. Okay. Setting up a global infrastructure of testing facilities in vain. With time, the candle of hope burnt down to a blackened wick. Whispers of the prophecy could still be caught traveling on the wind between members of the sick. Rivaling factions saw it as nothing but a dying superstition. Others clung to it like an amulet of hope. The rich and the elite, of course, used it as a method of control. Desperation is a powerful drug. Above fear, above loyalty to the party, the Dominion understood this and used it to their advantage. Ja, das ist der Stuhl, wo Ren ins Slaughterhouse drauf gelegen hat und gequält wurde mit den ganzen Instrumenten. Was wahrscheinlich so ein bisschen für Brainwashing, Experimentieren, Manipulieren steht. Wie kriegt man die Menschen mit Angst unter anderem manipuliert? So, und das ist ja das, was er immer wieder auch sagt, sowohl in Dominos als auch in den Money Game-Geschichten. Wenn euch das interessiert, habe ich auch schon drauf reacted. Schaut euch gerne die Videos an. Ich verlinke euch die hier. Aber ja, wo er immer wieder drauf anspielt und das immer wieder kritisiert, wie das System uns manipuliert, wie es uns beschäftigt, auch wie es eine Beschäftigungstherapie für uns rausbringt, damit wir nicht weiter darüber nachdenken, was wir eigentlich wollen und wie wir frei sein können und wie wir uns aus dem System rausnehmen können, sondern richtig gut da drin funktionieren, polarisiert werden und einfach unseren Kram machen. So, nämlich in das System investieren, Finanzen, Geld ausgeben, bezahlen, aber eben auch fleißig arbeiten. Ja. If you strip man of his basic needs, with enough time, he becomes a beast. Without shame and without morality. Primal. How ironic that the creations and brilliance of man should Ja. Im Prinzip das, ne, wenn of the basic needs, wenn man Menschen all das nimmt, was für sie das Leben lebenswert macht, was ihnen Hoffnung gibt, was ihnen Lebensfreude gibt, was ihnen auch das Gefühl gibt, vielleicht etwas wert zu sein. Ne? Auch das hatten wir jetzt so, dieses Thema von, wenn wir alle darauf gepolt sind, nicht genug zu sein, nicht genug zu haben, dann, oder uns sicher zu fühlen auch, ne? Deswegen hat er auch gesagt, sie spielen hier mit der Angst, sie arbeiten mit der Angst, dann springt das Überlebenssystem an. Wenn ich nicht wertig genug bin, wenn ich nicht genug habe, wenn ich nicht über anderen stehe, wenn ich nicht die Kontrolle habe, wenn ich nicht die Macht habe, dann werde ich untergehen, dann werde ich nicht überleben. Und dann kommt der Urinstinkt, der darum kämpft. Entweder flieht er oder er kämpft. Und wenn wir so manipuliert werden, dann kann es gut sein, dass wir einfach nur anfangen, das zu tun, was die wollen. Nämlich entweder kämpfen oder flüchten oder einfach in so eine Erstarrung, in so eine Resignation auch gehen und einfach noch da so vor uns hin leben. So. reduce him to his primal state. I guess with time, everything returns to source. While it was still part of protocol to test every subject for immunity to the virus, the outcome was predictable. There was no suspense. Any hope that testing would bear fruit died years ago. That is until we introduce chaos theory.
Gibt es da eigentlich noch mehr Content auf SickBoyCon? Ich habe gar nicht geguckt. Oder ist da einfach... Naja, ihr kommentiert hoffentlich und sagt mir, ob es irgendwelche Background-Geschichten noch gibt, die ich gar nicht gesehen habe oder die es so auf YouTube gar nicht gibt. Okay, das heißt, vielleicht haben wir hier, wenn ich das richtig sehe und verstehe, jemanden gefunden, der immun ist dem Virus gegenüber, oder wir haben quasi gerade die Reaktion auf den Virus gesehen. Aber ich glaube, es ist eher jemand, der immun ist und weggesperrt wird und der in dieser Gefangenschaft ein bisschen durchdreht. Ich bin gespannt. Vielleicht erfahren wir jetzt gleich mehr über die wundervolle Frau. Spannend. Genau, also lasst mir gern eure Kommentare da. Wenn euch das Video gefallen hat und das, was ich hier so vor mich hin erzähle, dann lasst mir gern ein Like da und abonniert den Kanal, damit ihr dann auch Episode 2 zu sehen bekommt. Also, ich freue mich darauf.